Heute beleuchten wir die unterschiedlichen Serviermethoden. Denn mal ehrlich, wer hat sich nicht schon einmal gefragt, was der Unterschied zwischen einem russischen, englischen und deutschen Service ist? Keine Sorge, ich werde es euch gleich erklären. Hi, ich bin Julia und ich helfe dir dabei, deine ideale Servicemethode herauszufinden. Beginnen wir mit der amerikanischen Methode, auch Tellerservice genannt. Hier werden die Gerichte bereits in der Küche auf Tellern angerichtet und den Gästen am Tisch von rechts serviert. Der Vorteil dieser Methode besteht darin, dass du Personal und Zeit sparen kannst. Allerdings haben die Gäste bei diesem Service keinen Einfluss auf die Portionsgrößen. Die französische Methode, auch Plattenservice genannt, wird oft bei geschlossenen Gesellschaften verwendet. Die Speisen werden auf Platten oder in Schüsseln präsentiert und der Gast kann sich selbst sein Essen wählen. Bei diesem Service können Gäste die Größe ihrer Portion selbst bestimmen. Allerdings werden sie vom Personal relativ oft am Tisch gestört. Bei dem englischen Service werden die Speisen dem Gast von einem Beistelltisch serviert und auf seinem Teller angerichtet. Oft werden die Speisen vom Kellner noch zerlegt und filetiert. Dieser Service ist sehr zeitintensiv und benötigt geschultes Personal. Der Vorteil ist, dass die Gäste einen persönlichen Service erfahren, der ganz auf ihre Wünsche eingehen kann. Die deutsche Methode sieht vor, dass Speisen auf Platten und Schüsseln direkt auf den Tischen platziert werden. Die Gäste haben leere Teller und können sich bei den gewünschten Speisen selbst bedienen. Ein Vorteil ist, dass die Gäste auch hier die Portionsgröße selbst bestimmen können und sich beliebig oft vom Essen nachnehmen können. Die russische Methode ähnelt dem deutschen Service. Die meisten Speisen werden auf Platten und Schüsseln direkt auf dem Tisch zur Selbstbedienung platziert. Das Fleisch als Teil des Hauptgerichts wird extra präsentiert und vom Personal auf den Teller gelegt. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass jede Serviermethode ihre Vor- und Nachteile hat. Bei der Entscheidung für eine bestimmte Methode sollte die Anzahl der Gäste, der Anlass und das zur Verfügung stehende Personal berücksichtigt werden. Aber egal welche Methode gewählt wird, das Wichtigste ist immer, dass die Gäste sich wohlfühlen und das Essen genießen können. Ich hoffe, dass ich dir einen guten Überblick über die Vor- und Nachteile der verschiedenen Serviermethoden in der Gastronomie geben konnte. Welche Serviermethode bevorzugst du denn bei der Veranstaltung oder Restaurantbesuchen? Lass es mich in den Kommentaren wissen. Vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren und like das Video.